Musik Hochsommerlich wird der Sonntag eher nicht, aber man kann es ganz gut aushalten, wenn es nicht ganz so heiß und so nix sein soll und wenn man den Regen am frühen Morgen verschläft. Musik Der Sonntag beginnt mit Regen. Der hört aber schon am Vormittag auf und den restlichen Tag ist es Wolken verhangen. Immer wieder kommt dabei die Sonne raus. Die Temperaturen liegen zwischen 16 und 23 Grad. In der Nacht auf Montag fällt Regen bei 14 bis 15 Grad. Der Sommer nimmt sich eine Auszeit, es wird deutlich nasser und auch kühler. Am Montag zunächst Regen, dann am Nachmittag wechselhaft. Am Dienstag Dauerregen und erst gegen Abend etwas Aufluckerung und am Mittwoch teils ergiebiges Dauerschmuddelwetter mit nur 14 Grad Höchsttemperatur. Musik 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 Musik